Leg dich mal auf die Seite, Leon, Bauch zu mir. Genau. Das Beugen. So, kannst du es reinlegen. Mach mal deine Augen zu. Ich roll dich ein bisschen zu mir. Lass dich mal fallen. Sehr schön. Nochmal auf den Rücken legen. Sehr gut. Komm du mal mit deinem Oberkörper hoch. Den einmal so. Roll ihn zurück. Lass dich an. Sehr schön. Und einmal auf den Bauch legen. Dich hier auf Blöcke. Sehr schön. Bleib mal einen Moment zu liegen. Komm du mal mit dem Oberkörper hoch. Roll dich mal zusammen. Atme mal ganz tief hier unten ein. Sehr gut. Und wieder aus. Nochmal tief ein. Und wieder aus. Ich nehme die Blöcke mal weg. Du kannst dich gerne mal mit den Füßen hierher setzen. Auf die Schulter. Lass dich hin. Mega. Dankeschön. Danke auch. Kinn leicht anheben. Bleib noch mal kurz. Na, Wicke. Oberkörper hoch und sitzen. Genau. Den Kreuz mit der Hand hinter an. Roll dich mal zusammen. Und zurückrollen. Sehr schön. Einmal ablegen bitte. Und du einmal mit den Füßen nach da setzen, Rücken zu mir.
nochmal weiter nach hinten. Und dann auf deinen Bauch legen. So. Na, Sina. Mal auf die rechte Seite legen, Bauch zu mir. Mach mal deine Augen zu. Auf die andere Seite. Auf die rechte Seite den Weg, Bauch zu mir. Augen zu. Ich roll dich, lass dich fallen. Lass dich nochmal fallen. Nochmal auf den Rücken legen, bitte. Kannst in 15 Sekunden aufstehen. Kommst du immer mit deinem Oberkörper hoch. Bleibe sitzen. Kreuz den Daumen da, mach dich an. Lass dich fallen. Sehr schön. Wir gehen einmal höher, lass dich mal fallen. Sehr schön. Hallo Baby. Hey. Hallo Baby. Na, wollen wir mal gucken, was hier heute bei dir ist? Hallo. Ja, hi. Ja, hi. Kannst du einmal zu ihm kommen? Halt ihn einmal fest, ich hole mal den Autostill, ne? Ja, hi. Ja, hi. Ja, hi. Ja, hallo. Hallo. Ja, das sieht ja richtig super. Ja. Guck mal. Du kannst ruhig herkommen, Dori. Ja, mega. Ja, mega. Ja, guck mal. Ja, super. Unser Vorzeigebaby. Ist da auch gleich noch Frage, wenn wir mit mir reden? Musst du mal gucken, ob du dann abziehst. Wie du das möchtest. Mega schön. Ja, wenn du da Vertrauen hast, dann ja. Mega gut. Mega gut.
voll gefreut, mega gut. Dann kannst du ja gucken, auf die Tafel kannst, ja? Kannst du dann auch sofort kommen? So. Wir gehen nochmal ganz oben rein. Lass dich mal. Ja, hier die erste ist ganz minimal. Sehr schön. Sieh mal locker. Bleib mal noch für einen Moment liegen und dann darfst du aufstehen. Danke. Na, Gisela. Auch hier, wir kreuzen mal deine Arme. Ich gehe ganz oben rein und zurück rein. Auf die Seite legen, Bauch zu mir. Hey Fiete, na, freust du dich? So. Guck mal, die Sonne scheint so schön von oben, ne? Den kennst du, ne? Oberkörper hoch. Guck mal, jetzt machen wir was. So, roll dich mal ganz zusammen. Super. Roll dich mal zurück. Mach ganz vorsichtig mehr zurückrollen. Sehr schön. Auf dem Bauch liegen. Nase da rein. Super. Guck mal, Hände kannst du hier links und rechts daneben. Nochmal ablegen. Komm mal zu hier rein. Dann darfst du in 15 Sekunden aufstehen. Leg dich mal auf die Seite, Fiete, Bauch zu mir.
durchnehmen. Perfekt. Na, besser. Guck mal, den Kopf kannst du hier reinlegen. Superstar. Erinnerst du dich noch, dass wir Superstar gemacht haben? Lass dich mal fallen. Sehr schön. Nochmal auf den Rücken legen. So, na Timo, schön, dass du auch da bist, vielen, vielen Dank. Komm mal so ein Stück höher gerutscht, perfekt. Sehr gut. Und gerne auf den Bauch legen. Na, Paulina. Füßen einmal hier hinsetzen. Die Hand auf die Schulter. Lass dich hin. Und das gleiche mal hier. Lass dich fallen. Ja, sehr gut. Danke. War super. Kommst du einmal mit deinem Oberkörper hoch. Wir kreuzen deine Arme, genau, mach dich mal rund. Oh. Hol dich nochmal zurück. Lass dich mal fallen. Sehr schön. Auf den Bauch. Ein Stück nach unten. Nach unten ein Stück. Ja. Na, du bist ja. Das Kinn leicht anheben. Sehr schön.
Oberkörper einmal hoch. Kreuzbeine. So. Roll dich mal zusammen. Zurück. Oh, sehr schön. Auf den Bauch bitte. Die Seite mit dem Bauch mal zu mir. Einmal auf den Rücken. Mega gut. Aufstehen, danke. Leg dich mal auf die rechte Seite, Bauch zu mir. Komm da rein. Rutsch mal mit deinem Oberkörper ein Stück zurück. Yes. Augen zu. Richtig. Sehr schön. Nochmal auf den Bauch, bitte. Danke. Hi, ich hol mal was für euer Baby. Hallo. Na, Prinzessin? Hi. Hallo. Das richtige Baby mitnehmen, ne? Hi. Hallo. Ja, hi. Ja, mega gut. Mega gut. Guck mal, was hier los ist. Guck mal, das ist Mama, ne? Mega gut. Guck mal hier. Die Arme nach vorne. Gibst du mir einmal den Adressstern, bitte? Danke. Komm hier. Hier ist der Mama. Mega. Super. Kannst du sie einmal wieder nehmen und entweder abgeben und dann kommst du wieder, wie das geht, ne?